hallo und herzlich willkommen ich bin heute wieder auf die jahr nach dem ticket und heute habe ich das spiel war damals schon mal gespielt muss wir installieren also bin ich wieder spiel runtergeladen und schau uns erstmal schwarze bild an ich hoffe dass ich noch meinen ganzen maschinen habe nicht dass sie jetzt auch leider weg sind aber ich habe mich über facebook eingeloggt deswegen müsste das ja eigentlich gehen hoffe ich ich habe nur noch den ein klein nicht meine anderen sind alle weg so einem ist das ärgert mich jetzt ein bisschen so Okay. Das war's. Das, wo ich das letztens gespielt hatte, war doch noch ein bisschen besser eingestellt wie jetzt, so ein Mist. Das war's. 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 Das war's.